Mann, Frau, Amöbe, Stier. Ich habe auch schon Männer beobachtet. Und Gänseblümchen. Ich bin flexibel. Moment, Moment. Stier? Sie waren ein Stier? Ach, Europa, was für eine Frau. Sie selbst hatten Sex? Ich bin ein liebender Gott. Oder denken Sie, der Sohn Gottes ist eine Metapher? Ach, Maria, was für eine Frau. Leider war sie so feige. Sie haben mit Maria geschlafen? Mit der Stallochse, Esel, drei Könige, Krippe, Maria, mit der? Die war doch Jungfrau. Und ich dachte, nur Josef wäre so naiv gewesen, das zu glauben. Also, ich finde ja, er hätte die Wahrheit verdient gehabt, finden Sie nicht? Sie selbst haben einen Sohn gezeugt? Maria. Josef hat sie das Blaue vom Himmel gelogen, aber Jesus die Wahrheit direkt ins Gesicht gesagt. Können Sie diese Frau verstehen? Also eigentlich kein Wunder, dass der Junge immer trotzig war und so enden musste. Ja, jetzt schieben Sie es nur wieder auf die Frauen. Sie hätten ja ruhig selbst auch mal mit ihm reden können. Habe ich? Einmal? Da stand er allein auf dem Dach eines dieser hübsch verzierten Häuser. Da sagte ich zu ihm, hör zu, JC, wenn du in diesem politischen Klima unbedingt auffallen musst, kannst du genauso gut gleich vom Dach springen, aber es war ohnehin umsonst. Ich meine, ich weiß ja stets, wie alles endet. Ja, offenbar konnten sie ihn nicht wirklich beeinflussen. Beeinflussen? Dieser Junge war sowas von stur. Wissen Sie, was er zu mir gesagt hat? Mm-mm. In allen Möglichkeiten? Weiche Satan! Geh. Ja, mein Sohn nennt mich Satan. Ha, mich! Salbungsvoll Toleranzpredigen, aber es nicht ertragen, wenn jemand anderer Meinung ist. Typisch Politiker. Das konnte er nur von seiner Mutter haben. Er war mir so überhaupt nicht ähnlich. Aber sagen Sie mal, das muss doch schwer für Sie gewesen sein, Ihren eigenen Sohn am Kreuz sterben zu sehen. Kreuz. Wenn es nur allein das Kreuz gewesen wäre. In einer Möglichkeit. Ja? Haben Sie ihm... Was? Einen Kuchen gebacken. Kuchen? Ja, mit Nüssen darin. Nüsse? Weil Ihnen Judas verraten hat, dass mein Sohn dagegen allergisch ist. Das war ein qualvoller Tod.